Einführung. Das folgende kurze Buch bespricht einige Dinge, die helfen, Zweifel am Heiligen Koran auszuräumen. Diese Diskussion basiert auf Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 23-24 des Heiligen Koran. Und wenn ihr im Zweifel seid über das, was wir unserem Diener, dem Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm herabgesandt haben, den Koran, dann bringt eine ähnliche Sure bei und ruft eure Zeugen Anhänger außer Allah an, wenn ihr die Wahrheit sagt. Wenn ihr das aber nicht tut, und das werdet ihr nie können, dann fürchtet das Feuer, dessen Brennstoff Menschen und Steine sind, das für die Ungläubigen bereitet ist. Die Umsetzung der besprochenen Lektionen wird einem Muslim dabei helfen, positive Eigenschaften anzunehmen. Die Annahme positiver Eigenschaften führt zu innerem und körperlichem Frieden. Zweifel am Koran beseitigen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 23-24. Und wenn ihr im Zweifel seid über das, was wir unserem Diener, dem Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm herabgesandt haben, den Koran, dann bringt eine ähnliche Sure bei und ruft eure Zeugen Anhänger außer Allah an, wenn ihr die Wahrheit sagt. Wenn ihr das aber nicht tut, und das werdet ihr nie können, dann fürchtet das Feuer, dessen Brennstoff Menschen und Steine sind, das für die Ungläubigen bereitet ist. Im Allgemeinen ist die Wurzel des Zweifels Unwissenheit. Wenn man es versäumt, den Heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu lernen und danach zu handeln, bleibt ein schwacher Glaube zurück. Schwacher Glaube führt dazu, dass man an den Versprechen und Drohungen Allahs des Erhabenen zweifelt, und infolgedessen wird man weder danach streben, seine Versprechen zu erhalten, noch seine Drohungen zu vermeiden, was bedeutet, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die ihm gefällt, wie es im Heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Die Rechtgeleiteten vermeiden Zweifel, indem sie islamisches Wissen lernen und danach handeln. Dies wurde in den früheren Versen dieses Kapitels angedeutet. Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 2-5. Dies ist das Buch, über das es keinen Zweifel gibt, eine Rechtleitung für diejenigen, die sich Allahs bewusst sind, die an das Verborgene glauben, das Gebet verrichten und von dem spenden, womit wir sie versorgt haben, und die an das glauben, was zu dir und vor dir offenbart wurde, und die des Jenseits gewiss sind. Diese folgen der Rechtleitung ihres Herrn, und sie sind die Erfolgreichen. Es ist wichtig zu beachten, dass es einen großen Unterschied zwischen demjenigen gibt, der einen starken Glauben besitzt, und demjenigen, der einfach stur an seinem Glauben festhält. Der Erstere lernt und handelt nach islamischem Wissen und verbessert im Laufe der Zeit sein Verhalten und Handeln, sodass er seinen aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, steigert. Der sture Muslim hingegen kennt das islamische Wissen nicht und ahmt andere einfach blind nach. Da er es vermeidet, islamisches Wissen zu lernen und danach zu handeln, wird er sein Verhalten und Handeln im Laufe der Zeit nicht verbessern, und in schwierigen Situationen wird es ihm äußerst schwer fallen, geduldig zu bleiben, selbst wenn er es schafft, an seinem Glauben festzuhalten. Man muss Sturheit vermeiden, die in blinder Nachahmung wurzelt, und stattdessen durch das Lernen und Handeln nach islamischem Wissen Glaubensgewissheit erlangen. Dadurch wird sichergestellt, dass er in allen Situationen fest im aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bleibt und sich von allen Zweifeln fernhält, die seinen Glauben verderben können. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 23. Und wenn sie im Zweifel darüber sind, was wir, den Koran, auf unseren Diener, den Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, herabgesandt haben. Als nächstes ist zu beachten, dass der höchste Rang, den ein Mensch erreichen kann, der eines ergebenen Dieners Allahs, des Erhabenen, ist. Gäbe es einen höheren Rang als diesen, hätte Allah, der Erhabene, den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dementsprechend genannt. Sogar das Prophetentum selbst wurzelt in der Dienerschaft gegenüber Allah, dem Erhabenen. Das ist der eigentliche Grund, warum der Rang des Prophetentums so hoch und erhaben ist. Man muss daher weltliche Ränge meiden, die von Natur aus wankelmütig sind und in beiden Welten nur zu Stress und Ärger führen. Darauf wird in einem Hadith hingewiesen, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2376 zu finden ist.
Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, warnte, dass das Verlangen nach Reichtum und sozialem Status für den Glauben tödlicher sei als zwei hungrige Wölfe, die auf eine Schafherde losgelassen werden. Wer sich so verhält, ignoriert die Gehorsamkeit gegenüber Allah, dem Erhabenen, und wird infolgedessen in beiden Welten ein schwieriges Leben führen, selbst wenn ihm die Welt zu Füßen liegt. Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch und ihr vergaßt sie, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Stattdessen muss man danach streben, den höchstmöglichen Rang zu erreichen, indem man ein aufrichtiger Diener Allahs, des Erhabenen wird. Dies erreicht man nur, wenn man praktisch in die Fußstapfen des größten Dieners Allahs, des Erhabenen, tritt, des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, so wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Da die Dienerschaft gegenüber Allah, dem Erhabenen, einen davor schützt, zum Diener und Sklaven aller anderen Dinge wie der sozialen Medien, der Mode, der Kultur und der Menschen zu werden, wird man in beiden Welten Seelenfrieden und Erfolg erlangen. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Da die nicht-muslimischen Araber die arabische Sprache beherrschten, forderte Allah, der Erhabene, sie und damit die gesamte Menschheit ständig auf, ein dem heiligen Koran ähnliches Kapitel zu verfassen, um zu beweisen, dass dieser nicht göttlichen Ursprungs ist. Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 23-24. Und wenn ihr im Zweifel seid über das, was wir unserem Diener, dem Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm herabgesandt haben, dann bringt eine Sure wie diese herbei und ruft eure Zeugen-Anhänger außer Allah an, wenn ihr die Wahrheit sagt. Wenn ihr das aber nicht tut, und ihr werdet es nie können. Die Herausforderung besteht nicht nur darin, Verse zu verfassen, die dem rhythmischen Stil des heiligen Koran entsprechen, sondern auch darin, Verse und ein Kapitel zu verfassen, die jedem Aspekt des heiligen Koran entsprechen, wie etwa seinem allumfassenden Charakter, seiner Anwendbarkeit auf jede Situation, an jedem Ort und zu jeder Zeit, seiner Fähigkeit von unwissenden und wissenden Menschen verstanden und angewendet zu werden, seiner Fähigkeit, praktische Ratschläge zu geben, die leicht im eigenen Leben angewendet werden können, anstatt Konzepte vorzustellen, die zwar nützlich klingen, aber in der Praxis nicht anwendbar sind. Zusammenfassend lässt sich sagen, dass man beim Studium des heiligen Koran erkennt, dass er verschiedene Ebenen des Wissens enthält, sowohl durch offensichtliche als auch durch subtile Bedeutungen. Kapitel 11 hat Vers 1. Dies ist ein Buch, dessen Verse perfektioniert und dann von jemandem, der weise und bewusst ist, ausführlich präsentiert werden. Die Ausdrücke im heiligen Koran sind beispiellos und ihre Bedeutungen werden auf unkomplizierte Weise erklärt. Seine Worte und Verse sind äußerst eloquent und kein anderes Buch kann sie übertreffen. Der heilige Koran erwähnt die Geschichte der früheren Nationen im Detail, obwohl der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, keine Geschichtskenntnisse hatte. Er gebietet alles Gute und verbietet alles Böse. Diejenigen, die einen Einzelnen betreffen, und diejenigen, die die gesamte Gesellschaft betreffen, sodass sich Gerechtigkeit, Sicherheit und Frieden in jedem Haus und jeder Gemeinschaft verbreiten. Der heilige Koran vermeidet Übertreibungen, Lügen oder jegliche Unwahrheit, im Gegensatz zu Gedichten, Geschichten und Fabeln. Alle Verse sind nützlich und können praktisch im Leben angewendet werden. Selbst wenn dieselbe Geschichte im heiligen Koran wiederholt wird, werden verschiedene wichtige Lektionen hervorgehoben. Im Gegensatz zu allen anderen Büchern langweilt der heilige Koran einen Menschen nicht, wenn er wiederholt studiert wird. Der heilige Koran enthält Versprechen und Warnungen und untermauert diese mit unleugbaren und klaren Beweisen. Wenn der heilige Koran etwas Abstraktes wie Geduld bespricht,
bietet er immer eine einfache und praktische Möglichkeit, dies im eigenen Leben umzusetzen. Er ermutigt die Menschen, den Zweck ihrer Schöpfung zu erfüllen, der darin besteht, Allah, dem Erhabenen, aufrichtig zu gehorchen, indem sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die ihm gefällt, und so sicherstellen, dass sie in beiden Welten Seelenfrieden und Erfolg erlangen. Er macht den geraden Weg für denjenigen offensichtlich und attraktiv, der sich Seelenfrieden und echten Erfolg in beiden Welten wünscht. Das Wissen des heiligen Koran ist zeitlos, da es auf jede Gesellschaft und jedes Zeitalter angewendet werden kann. Es ist ein Heilmittel für jedes emotionale, wirtschaftliche und körperliche Problem, wenn es richtig verstanden und angewendet wird. Es bietet die Lösung für jedes Problem, mit dem ein Einzelner oder eine ganze Gesellschaft jemals konfrontiert werden kann. Man muss nur die Geschichte beobachten und wie die Gesellschaften, die die Lehren des heiligen Koran richtig umgesetzt haben, von seinen allumfassenden und zeitlosen Lehren profitiert haben. Jahrhunderte sind vergangen, doch kein einziger Buchstabe des heiligen Koran wurde geändert, da Allah, der Erhabene, versprochen hat, ihn zu bewahren. Kein anderes Buch in der Geschichte besitzt diese Qualität. Kapitel 15 Al-Hijr, Vers 9. Wahrlich, wir sind es, die die Botschaft, also den Koran, herabgesandt haben, und wahrlich, wir werden ihr Wächter sein. Allah, der Erhabene, hat die Grundprobleme einer Gemeinschaft besprochen und die praktischen Lösungen für sie alle detailliert beschrieben. Durch die Behebung der Grundprobleme werden die zahllosen daraus resultierenden Zweigprobleme automatisch behoben. Auf diese Weise behandelt der heilige Koran alle Dinge, die eine Person und eine Gesellschaft brauchen, um in beiden Welten erfolgreich zu sein. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 89. Und wir haben dir das Buch als Klarstellung für alle Dinge herabgesandt. Dies ist das größte zeitlose Wunder, das Allah, der Erhabene, seinem letzten heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geschenkt hat. Aber nur diejenigen, die die Wahrheit suchen und danach handeln, werden davon profitieren, während diejenigen, die ihren Wünschen nachgehen und sich das Beste herauspicken, in beiden Welten nur Verluste erleiden werden. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 82. Und wir senden aus dem Koran Heilung und Barmherzigkeit für die Gläubigen herab, doch den Übeltätern vermehrt er nur ihren Verlust. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Verse 23, 24. Und wenn ihr im Zweifel seid über das, was wir unserem Diener, dem Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm herabgesandt haben, den Koran, dann bringt eine ähnliche Sure bei und ruft eure Zeugen-Anhänger außer Allah an, wenn ihr die Wahrheit sagt. Wenn ihr das aber nicht tut, und das werdet ihr nie können, dann fürchtet das Feuer, dessen Brennstoff Menschen und Steine sind, das für die Ungläubigen bereitet ist. Allah, der Erhabene, drohte den Nichtmuslimen Mekkas und den Leuten des Buches ausdrücklich mit dem Höllenfeuer, da sie sich der Ursprünge des heiligen Koran und der Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, sicher waren. Die Nichtmuslime Mekkas beherrschten die arabische Sprache und erkannten klar ihren göttlichen Ursprung, da sie keinen einzigen Vers des heiligen Koran nachahmen konnten, und da sie ihr Leben mit dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, verbracht hatten, wussten sie, dass er den Charakter eines heiligen Propheten, Friede sei auf ihnen, besaß. Die Leute des Buches in Medina erkannten den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und den heiligen Koran, da sie in ihren göttlichen Schriften ausführlich besprochen worden waren. Kapitel 6 Al-An'am, Vers 20. Diejenigen, denen wir die Schrift gegeben haben, erkennen sie den heiligen Koran, wenn sie ihre eigenen Söhne erkennen. Und Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 146. Diejenigen, denen wir die Schrift gaben, kennen ihn, den Propheten Muhammad, Friede sei mit ihm, wie ihre eigenen Söhne. Das Einzige, was beide Gruppen davon abhielt, die Wahrheit zu akzeptieren, war ihre Liebe zu den weltlichen Dingen, die sie durch das Befolgen ihrer eigenen Wünsche erlangt hatten, wie Reichtum und gesellschaftlichen Status. Sie verstanden, dass die Unterwerfung unter Allah, den Erhabenen, durch den Islam bedeutete, dass sie sich so verhalten und die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, nutzen mussten, wie es ihm gefiel. Da ihre Wünsche nach weltlichen Dingen zu stark waren, lehnten sie den Islam ab. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 24.
Dann fürchtet euch vor dem Feuer, dessen Brennstoff Menschen und Steine sind und das für die Ungläubigen bereitet ist. Allgemein gesprochen ist das Feuer die Wohnstätte der Ungläubigen, da sie den Zweck ihrer Schöpfung nicht erfüllen konnten. Kapitel 51 Ad-Dariyat, Vers 56. Und ich habe die Djinn und die Menschen nur erschaffen, damit sie mir dienen, gehorchen. So wie ein Gegenstand, der den Zweck seiner Schöpfung nicht erfüllt, als Fehlschlag abgestempelt und weggeworfen wird, so wird auch die Erfindung namens Mensch am Tag des jüngsten Gerichts weggeworfen, wenn sie den Zweck ihrer Schöpfung nicht erfüllt. Über 400 kostenlose E-Books, Hörbücher, Infografiken, Podcasts und Blogs auf unserer Website verfügbar: www.shakepot.com